Das Muli ist der Pionier unter den Kompakt-Cargo-Bikes. Deshalb war es natürlich auch in unserem großen Kompakt-Cargo-Vergleichstest. Und wenn du wissen willst, wie es zu unserem Kauftipp wurde, dann bleib jetzt dran. Wir haben das Muli in der Top-Version getestet, das Muli Motor ST Pro. Es rollt wie jedes Muli auf 16 Zoll am Vorderrad, 20 Zoll am Hinterrad. Der Korb kann 70 Kilogramm transportieren. Insgesamt haben wir ein Gesamtgewicht beim Muli Motor ST Pro von 35,5 Kilogramm und ein maximales Systemgewicht von 195 Kilogramm. Ja, die große Besonderheit am Muli ist der in Deutschland gefertigte Klappkorb, den ich einfach ausklappen kann, wieder einklappen kann und jetzt neu auch mit Schloss gegen Diebstahl sichern kann, beziehungsweise den Inhalt des Korbes. Wir haben außerdem noch einen Stahlrahmen, der sehr verwindungssteif ist und trotzdem einen sehr grazilen Rohrsatz hat. Das ist ein sehr stylische Optik, dieser Stahlrahmen. Das Muli Motor ST Pro wird vom Shimano EP6 Cargoline Motor betrieben mit 85 Newtonmetern Drehmoment und einem 630 Wattstunden Akku. Der Motor funktioniert in Kombination mit der Shimano Nexus Di2 Nabenschaltung, die elektrisch ist. Das heißt, wir haben die Möglichkeit, manuell zu schalten oder automatisch zu schalten, was sehr komfortabel war im Test. Sehr komfortabel ist auch die Parallelogramm-Sattelstütze gewesen, die wirklich stärkere Stöße ziemlich gut weggenommen hat. Ja, wie haben wir das Bike getestet? Wir sind mehrere Runden gefahren mit den 4 Bikes, die wir im Vergleichstest getestet haben, also das Muli, das Mokka, Cargo und Riese und Müller Carry. Wir haben beladen, voll beladen getestet, leer, Back-to-Back, haben da große Unterschiede rausgefahren und wir haben vor allem auf 3 wesentliche Kriterien dabei geachtet, und zwar die Transportfähigkeit, die Kompaktheit und die Vielseitigkeit. Was die Transportfähigkeit angeht, hat das Muli volle Punktzahl geholt, volle 5 Punkte. Es kann vorne im Korb sowohl kleinere Sachen, sperrigere Sachen, schwere Sachen, leichte Sachen transportieren. Wir können Personen im Korb transportieren oder hinten auf dem optional erhältlichen Gepäckträger könnte man einen Kindersitz noch montieren. Deswegen hier volle Punktzahl. Beim Thema Vielseitigkeit sind wir auch ganz knapp an der vollen Punktzahl, und zwar mit 4 Punkten. Das ist halt wenn man den Korb einklappt, ein super schmales Rad, was sich fast trotz Lenkstange wie ein normales E-Bike fährt, was die Lenkung angeht, was das Handling angeht. Das Bike ist recht leicht oder sehr leicht im Feld dieses Vergleichstest mit 35 Kilogramm. Das heißt, man hat es auch schnell mal irgendwo hochgehoben, wenn es sein muss. Man kann das Muli auf einen Heckträger vom Auto stellen, man kann damit in die Bahn fahren. Also es ist einfach auch sehr vielseitig. Deshalb hier die 4 Punkte. Und ja, ich hatte es bereits erwähnt, es ist recht leicht. Es ist mit 1450 mm Radstand auch recht kurz, das heißt sehr wendig, und der Lenkeinschlag ist auch recht groß, jedenfalls größer als beim Carry, obwohl wir hier auch die Lenkstangenlenkung haben, die das Ganze einfach bauartbedingt ein bisschen limitiert. Deswegen sind wir bei der Kompaktheit auch bei 4 Punkten. Insgesamt also eine sehr satte Punkteausbeute fürs Muli. Ja, weshalb wir nicht umhin kommen, dem Muli unseren Kauftipp zu geben. Also für wen ist das Muli das perfekte Lastenrad? Es ist für alle, die ein kompaktes, vielseitiges Lastenrad suchen, die perfekte Wahl. Wir sind bei einem Preis von 6.340 für das Topmodell, was hier vorne steht, was wir getestet haben. Der Einstieg bei Muli liegt allerdings wesentlich geringer. Also hier macht man nichts falsch, wenn man ein tip-top ausgestattetes Kompakt-Cargo-Bike haben möchte mit Kultcharakter. Wenn euch das Muli noch mehr interessiert, dann
Klickt gerne in den Testbericht, wo wir weitere Facts und Fotos für euch haben von dem Rad. Wenn ihr wissen wollt, wie die anderen Bikes im Test abgeschnitten haben, guckt euch gerne das Zusammenfassungsvideo an. Tja, dann bleibt mir nur noch zu sagen, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Abo da und ein Like da. Macht's gut, bis zum nächsten Mal und nehmt's Rad.